Freundinnen und Freunde, herzlich willkommen zu einem neuen Video mit wunderbaren Gästen. Einerseits der Can, der kennt ihn vom besten Podcast von der Schweiz. Ich quattle mal ein von der Kühle. Meine Damen und Herren, der Marc Galaxy. Ah nein. Was wär? Nein, du bist ein Nilay. Der Nilay. Digga, ich höre auf mit YouTube jetzt. Jetzt gebe ich Gas in Musik. So geil, Alter. Ist doch geil. Ohne Scheiß. Wir spielen heute ein anderes Wort für. Du hast 10 Sekunden Zeit, um es zu erklären. Also, ein anderes Wort für ist, der hinter der Kamera sagt das Wort und wir müssen dann erraten. Ein Synonym für das Wort müssen wir dann sagen. Komm nicht los. Heute in der Arena. Marc Scheiwiler, der Ex-YouTuber und baldiger Ex-Musiker, ist seit mehr als 6 Jahren arbeitslos. Er setzt sich für höhere Beiträge der Arbeitslosenkasse ein. Gian Maria Finger, der Vollzeitkünstler und Frauenstar, bezeichnet sich selbst als Cervelat-Promi-Nutte und ist etwa 10 Cervelat pro Minute. Und zusätzlich im Studio Adrian Vogt. Der 21-jährige Baselländler ist geistig limitiert und lacht gerne über eigene Witze. Das ist die Arena, moderiert von Lionel Battegay. Salut zusammen! Ein anderes Wort für Wandschmiererei. Graffiti, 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 Graffiti! Bro! Diamanten verziert. Ice out. Die jetzt kein Schweizerdeutsch können, versteht ihr? Man kann ja so ab und zu erahnen, was er sagt, aber absolut alles verstehe ich auf gar keinen Fall. Ein anderes Wort für Glühbirne. Lampe. Es gibt so einen Dude wie Divertimento, der sagt das immer. Der, der so redet. Grüezi miteinander. Ja, das ist. Funzeln. Ja! Funzeln! Funzeln! Ja, dort hat sie Pfunzeln geputzt. Hey, kennen die die Leute, die immer über ihre Witze lachen? Nein. Ich kann nicht. Ein anderes Wort für Spiel. Game! Partie. Ein anderes Wort für Welt. Erde. Globus. Planet. Eins ist nicht, ja. Erdkugel. Ja. Ein anderes Wort für Schöpfung. Geboren werden, auf die Welt kommen. Geburt? Gebären. Nein. Schöpfung. Erschaffung. Erschaffen. Erschaffen. Kreieren. Ich darf immer alles Kreation. nachsagen. Ja, nicht zum Kotzen, Digga. Ein anderes Wort für Förster. Waldarbeiter. Baumfäller. Natur. Waldarbeit. Waldspezialist. Digga, was macht der Förster überhaupt? Die müssen anders überlegen. Es ist so, wenn man halt einem neuen Beruf einen Titel würde geben. Waldspezialist. Fachmann Förster. Fachmann für Wald. Ja, Fachmann für Wald. Jetzt, Alter! Bin ich Fachmann YouTube? Keine Ahnung, Alter. Darstellen. Spielen. Zeigen. Aufzeigen. Projizieren. Vorzeigen. Du meinst darstellen? Aufzeigen. Du meinst Schauspieler. Du meinst kreieren. Ah, aber fressen, was? Sieh mal Demonstrieren. still, sieh mal still! Sieh mal still, Alter! Ich will etwas sagen. Vorstellung! Eigendarstellung! Selbstdarstellung! Aha, Nicht das. Verkörperung. Genau. Ist das das Wort? Ja. So einfach geht das. Ein anderes Wort für YouTube. Du Röhre. Webvideo. Domäne. Videoplattform. Ja! Videoplattform, Digga! Geld. Monete. Kapital. Cash. Wertgeld. Wertsache. Zahlungsmittel. Wertanlage. Zahlungs. Geldschein. Noten. Es gibt in jedem Land eine andere. Währung. Währung. Oh mein Gott! Das ist doch. Ah, Digga. Wegnehmen. Klauen. Abnehmen. Entwenden. Wegwenden. Verwenden. Senden. Stibitzen. Ja! Stibitzen! Und ich stibitze dir jetzt die Platz, Alter. Ich sage jetzt genau ein Wort und es stimmt. Ein anderes Wort für simulieren. Ich weiss es, es liegt mir auf der Zunge, Digga. Vorspielen, vortäuschen, täuschen, antäuschen. Habe ich das Wort gesagt? Fuck. Schauspieler! Ja. Schauspieler! Ein anderes Wort für barbarisch. Menschen essen. Kannibalistisch. Nein, wir haben das Wort heute auch schon des Öfteren gebraucht. Kannst du meinen Schwanz ins Maul nehmen? Ja. Das haben wir doch heute schon ein paar Mal gebraucht. Was ist das Wort gewesen? Wild. Ja, wild! Digga! Ja. Wild! Ein anderes Wort für Finken. Hausschuhe. Schlappen. Schlappen. Ein anderes Wort für Hausschuhe. Schlappen, Finken, Hausschuhe. Finken. Einfach so umgekehrt überfordert. Ein anderes Wort für Partie. Spiel! Match! Ja. Ja. Etwas, was du auf Tinder nie würdest haben. I was like, I've seen this guy before. He's a TikToker. Also du hättest eigentlich bleiben sitzen, aber jetzt, wo du schon hinter der Kamera bist, für mich easy. Aha, stimmt. Ja. Nein, du bleibst jetzt. Beschwerlich. Schwierig. Eifersüchtig. Dumm gelaufen. Dumm gelaufen. Also ich muss wirklich sagen, heute, der Tag mit euch, ist schon ein bisschen beschwerlich gewesen. Ja. Mühsam. Ja. Ist wirklich mühsam mit euch, ganz ehrlich. Das war ein Angriff, gewesen, Digga. Jetzt kommen wir zu einem ganz aktuellen, ein anderes Wort für Covid-19, Corona, Daniel Koch, Virus. Alain Berset, Für Virus. Pandemie, Enzym, Erreger, Ja. Erreger, Erreger. Das, was ich für alle Frauen bin. Erreger, Alter. Ein Sixpack. Du meinst, Waschbrettbauch. Digga, Can, Can. Wirklich einfach. Oh. Ein anderes Wort für Haus. Ja, Alter. Digga. Nein, nein, nein. Gebäude. Wohngebilde! Ja! Digga! B-Boying. Breakdancen. Richtig. Stimmt. Ein anderes Wort für eine nervende Person. Adi. Vor allem weiblich. Natti. Zicken. Natti-Style. Es fängt mit. Sch. Ah. Ja. Schnäpfen. Ja. Hä? Schnäpfen? Ein anderes Wort? Ja, gut. Da wäre ich einfach nie im Leben drauf gekommen. Du gerade neue YouTube-Abonnenten gebären, was? Rapper. Nilay! Künstler, Musiker, Nein, Artist. Sprachsänger. Rap-Gesangskünstler, Ja, Sprechgesangskünstler. Sprechgesangskünstler. Aber ja. Ja, aber das hätte er nicht gesagt gehabt. Was ist das wahr gewesen? Sprechgesangskünstler. Ich habe Sprache anstatt Sprech gesagt. Safe nicht das Gleiche. Ein anderes Wort für Pflanzen. Gewächs. Ja. Ein anderes Wort für Baby. Säugling. Ja! 6 Sekunden 28. Das ist schon mal eine Zeit. Hä? Ein anderes Wort für Internet. WLAN, Netzwerk. Ja. World Wide Web. Schau, es läuft noch, weil ich habe ja das Wort noch nicht gesagt. Aber wenn ich jetzt sage, World Wide Web. Schau. Ja, du hast es aber vorher schon gesagt. Nein, nein. Gratulation an Can. Das war's mit dem Video. Schaut bei Ihnen beiden vorbei. Die Links sind in der Beschreibung. Wenn ihr ein bisschen Glück habt, kommt irgendein wieder ein Video auf ihrem Kanal online. Hallo zusammen und willkommen zu meinem letzten Video. 3, 2, 1. Lasst ein Like da, den Kanal abonnieren und Glocken aktivieren. Wir sehen uns beim nächsten Video. Peace und Blümli. Jetzt gebe ich Gas in Musik. So geil, Alter.